Soll ich denn kein schönes Lied singen? Marlene Du bist ein schönes Lied Komm her zu mir Ich bin wild wie ein Stier Im Bett erwarte ich dir Ein Kuck von meinerseits Und wenn ich deine Brüste reiz Marlene du bist mein Das habe ich gerade gefunden Nein Das klingt nicht so schlecht Marlene Ich glaube ich mag deine Sehne Und wenn ich dich sehe Dann muss ich beten Dass du nicht magst Marlene Ich mag dich küssen Marlene Ich mag dich streichen auf die Brüste Und ich mag dich ficken in der Kiste Marlene Marlene Oh Marlene Oh Marlene Das war ein Message für dich Jetzt musst du ganz kurz hoch Marlene Marlene willst du mich heiraten? Marlene Ich mach dich schwanger in ein Instant Du hast dich freine finstere Kinder Marlene Marlene Du bist mein Marlene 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 Du bist meine Torte Oh Du bleibst immer ohne Worte Ja genau so weiter Weil du bist meine Da ist schon wieder Marlene, ich steck dich in der Karton Dann Wo ich nachher mit dir wohne Am aller Finne, sei mal allein in Karton Deshalb suche ihn zur Wohnung Wo wir bestäuben können Insre Hoden Insre Hoden Und die Leck für dich im Boden Weil du mir mehr bedeutest als die Welt Titanfall is a dead game Jungs Du bist mein Held Ja ich weiss, das ist ja schon seit 3 Jahren draussen oder? Ich queue einfach frei für alle Lukas, ich lieb sie mehr Kommen wir zur Sing-Duell Lukas, ich lieb dich Marlene mehr Nein, nein, die wollen nicht alles Ich glaub, ich lieb sie so sehr Dabo du bist Leia Pea Oh nein Wie konntest du Leia Dein Gesicht schaak aus wie ein grosses Ei Und dein Powerhorn In die Sacken Stein Und wenn nicht Ich seh ein Mai Oh Aber es war nicht 3 Ok Nein, es war eigentlich 5 Nein, es war eigentlich 5 Und dann fick ich dich mit Schlümpfen Weil an der Feene bist du schier Du stinkst noch Bier Lukas, du scheiss Stier Ich hoffe, du stinkst noch Bier Jetzt gib ihm gleich seine Mutter und bring ihn um Jetzt gib ihm gleich seine Mutter und bring ihn um Ich bin gleich Sturm Was? Geh nimm dir auf eine Reise mit Schwung Oh Lukas, ich lass die Marlene stehen Für die, dass ich nicht alles stehen Alter, das entwickelt sich voll weiter Lukas, meine neue Frau Du bist Lukas, wie konntest du mir das sagen? Wie konntest du diese Worte wagen? Wie konntest du diese Worte wagen? Wie konntest du das nur wagen? Ich glaub, ich hab gleich einen Magen Magen Was? Kaumer Und auf dem Pausenhof sehen wir den Patrick Der stinkt wie Patrick Ja, Patrick hat einen kleinen Aber definitiv einen feinen Aber bei der Ansicht muss ich weinen Die Begierde ist so toll Patrick gesäß auf mein Ich A Groll Alex, bitte Ich bitte um eine einzige Sache Wenn der Johannes mich bittet Noch muss ich's dir an Weil der Johannes ist am verschieren Okay, das geht zu weit Ich lasse es jetzt, das ist gescheit Tschüss Alter Das ist doch so geil Wir müssen ein Musical machen Nein, wir müssen nicht Oh, hier machen wir mal eins Wir müssen den Suizidhut leider aufmachen Ich mache es wirklich mal wirklich